Löcher bohren und den Staub aufsaugen? Na, das ist keine gute Idee. Damit versaust du deinen Staubsauger. Der Staub ist so fein und schrottet das Getriebe. Dabei ist es doch so einfach. Briefumschlag raus, Klebestreifen abziehen. Und wenn es zum Lecken ist, nimm bitte Tesafilm. Leicht aufhalten, bohren und stauen. Der Bohrstaub fällt jetzt nicht mehr runter auf den Fußboden, sondern sammelt sich in deinen Briefumschlag. Gerne darfst du auch über das nächste Video staunen vom Tipp und Trick Onkel. Abo ist heute übrigens für dich kostenlos.